Clemens Brentano Auf dem Rhein Ein Fischer saß im Kahne, ihm war das Herz so schwer, sein Lieb war ihm gestorben, das glaubt er nimmermehr. Und bis die Sternlein blinken und bis zum Mondenschein harrt er sein Lieb zu fahren wohl auf dem tiefen Rhein. Da kömmt sie bleich geschlichen und schwebet in den Kahn und schwanket in den Knien, hat nur ein Hemdlein an. Sie schwimmen auf den Wellen hinab in tiefer Ruh, da zittert sie und wanket, Feinsliebchen, frierest du? Dein Hemdlein spielt im Winde, das Schifflein treibt so schnell, hüll dich in meinen Mantel, die Nacht ist kühl und hell. Stumm streckt sie nach den Bergen die weißen Arme aus und lächelt, da der Vollmond aus Wolken blickt heraus. Und nickt den alten Türmen und will den Sternenschein mit ihren starren Händelein erfassen in dem Rhein. Oh, halte dich doch stille, Herz allerliebstes Gut, dein Hemdlein spielt im Winde und reißt dich in die Flut. Da fliegen große Städte an ihrem Kahn vorbei und in den Städten klingen wohl Glocken mancherlei. Da kniet das Mägdlein nieder und faltet seine Hände, aus seinen hellen Augen ein tiefes Feuer brennt. Feinsliebchen bet hübsch Stille, schwank nit so hin und her, der Kahn möcht uns versinken, der Wirbel reißt so sehr. In einem Nonnenkloster, da singen Stimmen fein und aus dem Kirchenfenster bricht her der Kerzenschein. Da singt Feinslieb gar helle die Metten in dem Kahn und sieht dabei mit Tränen den Fischerknaben an. Da singt der Knab gar traurig die Metten in dem Kahn und sieht dazu Feinsliebchen mit stummen Blicken an. Und rot und immer röter wird nun die tiefe Flut und bleich und immer bleicher Feinsliebchen werden tut. Der Mond ist schon zerronnen, kein Sternlein mehr zu sehen und auch dem lieben Mäglein die Augen schon vergehen. Liebt Mäglein guten Morgen, liebt Mäglein gute Nacht, warum willst du nun schlafen, da schon der Tag erwacht? Die Türme blinken sonnig, es rauscht der grüne Wald vor wild entbrannten Weisen, der Vogelsang erschallt. Da will er sie erwecken, dass sie die Freude hör, er schaut zu ihr hinüber und findet sie nicht mehr. Ein Schwelblein strich vorüber und netzte seine Brust. Woher, wohin geflogen, das hat kein Mensch gewusst. Der Knabe liegt im Kahne, lässt alles rudern sein und treibet weiter, weiter bis in die See hinein. Ich schwamm im Meeresschiffe aus fremder Welt einher und dacht an Lieb und Leben und sehnte mich so sehr. Ein Schwelblein flog vorüber, der Kahn schwamm still einher, der Fischer sang dies Liedchen, als ob ich's selber wär.